Servus, grüßt eich, hallo und Namaste. Wir spuin heit a bissel Robin Hood und wern die Asana der Bogenschütze, die wern mer uns heit anschauen. Dazu nehmen mer an rechten Fuß noch hinten. As linke Knie beugen. An rechten Arm noch hinten nehmen, do schauen mer a gleich hi. Und mit dem linken Arm dän mer den Bogen kräftig spannen. Beide Hände bilden a Faust. Und kraftvoll halten, voller Energie. Und dann machen mer die Gegenseiten. Do drah ich mich nur um, damit ich eich a noch sieh. Do nehmen mer an linken Fuß noch hinten, an rechten Fuß beugen, das Knie, an linken Arm noch hinten, rechter Arm, dort den Bogen spannen und beide Händ bilden a Faust. Blick zur linken Hand. Kraftvoll am Bogen spannen, Robin Hood spuin. Und wir kräftigen gleichzeitig unsere Fiaß. So, dann wünsch ich eich viel Spaß. Servus, pfiat eich, tschüss, Namaste.